Ja, genau, das große Busch. Links rum dann. Und wenn Sie ihn auf quietsche, jetzt vor, lauf ein Stückle, lauf mit. Lass sie laufen ein Stückle. So. Und dann wieder ein bisschen anhalten. Ganz sachte. Sobald sie ein bisschen anzieht, steh. Und wenn sie jetzt anzieht, jetzt vor. Und jetzt loslassen. Genau, super. Ich glaube, es hat nichts mit dem